Gute Abend, Ende miteinander. Und schon bin ich da, ich glaub's nicht. Ich glaub es nicht, ich glaub es nicht. So, es geht jetzt geschwätzt wieder los. Nein, ich shut nicht ab. Shut up. Hardstyle NL. Bitte shut up. Er hat bitte gesagt. Bitte. Okay, küsst mir die Füße, dann mach ich's. Dann bin ich ruhig, ich schwör's dir. Füße mir echt leid. Please shut up. Wer ist mit dem Bitschwetsch? Ah toll, super, hast du gemacht. Da ist der Jungs. Jetzt sind wir feindliche Heri am Anflug. Alles sicher. Für den Innerkast, man. Und schon wird er bin ich tot. So wieder, so wieder. Shut up, please comment your mom when she's low, my dick. Aha, aha. Hast du einen Schwanz? We have a dick? Shut up, please comment your mom. Ich kommentiere nicht meine Mom. Ich muss nicht meine Mom kommentieren. Ich meine, du bist wahrscheinlich mehr Schwanzlutscher als die. Ja. Stupid German. Ach, das musst du gerade sagen. Ich meine, du verstehst wahrscheinlich eh kein Wort, von dem ich rede. Ich kann auch Italienisch reden, aber... Ich kann kein Italienisch. Ich kann Chinesisch. Stupid German. Wenn hier ein Deutscher ist... Shut up. Oh, jetzt regt er sich auf. Jetzt regt er sich... Oh, oh. Das wird gefährlich. Das knallt uns nicht selber ab. Okay, was heißt... Was soll das heißen? Kanker Duitzer. Was heißt das? Kanker Duitzer, Alter. Ich schwör. Kanker Duitzer. An alle, die dieses Video sehen, bitte kommentiert, was ein Kanker Duitzer ist. Ich will das wissen. Und ich hab... Und ich hab... Und ich hab... Jetzt bin ich tot. Kanker Duitzer. Alle von Schönen abgeliefert. Kanker German. Erst war ein Kanker Duitzer und jetzt bin ich Kanker German. Was zumindest... Was heißt Kanker? Feindliche Aufklärung, drohende Gesichter. Ich meine, du verstehst mich nicht, du kleiner vermittelnder, schwanzlutschender, hohen Sohn. Ja? Ich glaub, das ist hinzugelassen, die YouTube-Suche-Ausdrucke. Egal. Kanker German. Kanker German, abgeringelt. Du machst es so schade, du. Du tust es, es ist so schade, du bist so schade, du bist so schade, Hitler. Ich bin nicht Hitler. Ich meine, ich bin auch kein Nazi oder so. Ich... Ich... Ich find's so lustig, hier rumzureden oder so. Ich weiß ja, was du für ein Problem hast. Ich hab nix gegen Ausländer. Ich meine, die Hälfte von meinen Freundinnen sind Türken und ich bin selber von Italiener. Also ich denk nicht, dass ich Nazi bin. Sonst hätte ich vielleicht was gegen mich selber. FF still. Bum. FF Spiel, Alter. Fuck. Was soll das heißen, FF? Vielleicht halten mich manche für Leute für dumm, weil ich nicht weiß, was FF heißt. Aber ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Ich find's echt lustig, wieso Leute Kommentare hinschreiben, weil das... Tod. FF Stil. FF... Oh, jetzt hat er was geschaut. Jetzt hat er was geschaut. Jetzt ist er da. Jetzt ist er da. FF Stil. Hä? What? FF Stil. Er hat gerade zu mir gesagt, F-Stil. F-Stil. Ööö, F-Stil. Wir füllen ein Paarbo! Schönen wir füllen ein Paarbo! F-Stil. Wir füllen ein Paarbo! Wir füllen ein Paarbo verloren! Geht sichert. Panther. Scheinbar von euch ein Pantherjäger. Da nicht. Don't got friends, dread your parents. Weißt du, mein Englisch ist schlecht. Ich weiß... Was heißt Gott, friends? Ich hab göttliche... Ich hab keine göttlichen Freunde. Was heißt Gott? Ach, dass ich keine Freunde bekommen hab. Ich weiß, guck mal an Facebook. Bum. 735 Freunde. Aber... Wie viel hast du, Trolf? 3 Freunde. Sag mal, wie du ein Facebooker hast immer am Wissen. Also ich mein, wenn du ein Facebooker deine Mutter und dein Vater als Freund hast, das zählt nicht. Das sind nicht deine Freunde, mit denen du musst du zusammenleben. Du. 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 Ah, wer sind du reden? Was? Where who are you talking? Hat der gefragt, was ich reden? Wer ich bin? Wo ich redet, oder was? Hä? Ich weiß es nicht. Bravo, wird gesichert. To who are you talking? To you, you motherfucker. Bravo, wird gesichert. Ich bin ein Eierlegen des Wollmüllschsau. Er bin mit dem Predator, und ele stirbt. Komm, komm, wir können die寄 down bis Predator rein. Er war kein� liken des Wolltons. Ich habe keinen Fallint. Das ist eine große Runde! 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 Pfff! Bahahahaha! Bahahahaha! Muhahahahaha! Bahahahaha! Ich würde von dem W da hinter das H weg machen, dann hört sich das realistisch an! Bahahahaha! Höhlt sich das realistisch an! Höhlt sich zu viel Weed aus Holland! Weintliche Aufklärung von Online! Äh... Ja... Nein, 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 nein! Ich fahre nicht Weed, ich fahre... ...NOTHING! Äh... Und schreib mal, helft mal richtig! Ich meine, du kannst ja nicht mal Englisch schreiben! Höhlt sich zu viel Weed aus Holland! Was will ich in Holland? Ganz ehrlich! Ich wohne in Deutschland, und nicht in Holland! Zum Erleihbar hört es wahrscheinlich Holland! Holland! Wieso Holland? Pass auf, da war ein Schuss! Pende! Das ist eine echt schwimmelte Pende! Hot Stiles! Hot Stiles! Hot Stiles! Hot Stiles! Hot Stiles�! Hot Stiles! I kill you on the NULF! T Dediert sich mein Ador! Pfffos! Tjallä! Oetric, die Bullmonoter! Ins Flow! Please shut up! No, it's the end! Es ist zu Ende! Das heißt, du bischst mich los! Vielleicht auch nicht. Wir werden es sehen. Bis dann! Bis dann!